Ja, grüß euch beieinander und einen Sakreshgurn. Jetzt Kasperl! Leute, heute gibt's noch was anderes. Es gibt was anderes. Ihr habt heute einen gut gelaunten Kasperl. Ich bin entzückt. Ich bin entzückt bis in mein tiefstes kleines Fantasy-Serien liebendes Herz hinein. Ich habe gerade gestern die erste Staffel von A Night of the Seven Kingdoms gebinged. Spoilerwarnung an dieser Stelle. Ich spoilere die Scheiße aus dem Ding raus, aber ich bin einfach begeistert. Ne? Folgendes. Ich habe, als die das angekündigt haben, ich war kein so extrem großer Fan von House of the Dragon. Da war mir schon wieder zu viel kreative Freiheit drin. Da hat schon wieder irgendeiner gemeint, der weiß es besser und kann es besser als Original und dann verliere ich automatisch das Interesse. Dementsprechend bin ich mit sehr niedrigen Erwartungen eigentlich in diese ganze Nummer gegangen mit A Night of the Seven Kingdoms. Ich habe auch diese Bücher gelesen. Meistens gibt es in einem Band, das sind halt 3 Kurzgeschichten. Das hast, wenn du da schneller Leser bist, hast du es an einem gemütlichen Nachmittag durchgerockt. Ich brauche länger, ich lese immer ein bisschen langsam wie alle anderen Leute. Außer Reini. Reini toppt mich. Egal. Ja, genau, den machen wir noch weg. Und ja, ich wollte jetzt einfach meine Erfahrungen teilen mit euch über diese Serie, weil ich gemerkt habe, wie zynisch und skeptisch ich solchen Dingen in Zwischenzeit gegenüberstehe. Und so war ich eigentlich nicht. Ich war schon immer ein riesen Fantasy-Fan. Ich habe Game of Thrones damals geliebt, ne, die ersten Staffeln, ne, bis es dann scheiße wurde. Und ich hab früher dann immer so eine positive Aufregung gespürt, ne, wenn sowas rausgekommen ist. Oh, wie geil. Oh, krass, eine neue Staffel Game of Thrones, let's go. Na, jetzt sind wir wieder ein paar Wochen, ne, einmal die Woche, dann gleich von der Malochen daheim und eine Stunde ab nach Westeros. Geile Nummer. Und die letzten 6, 7 Jahre Fernseh- und Filmunterhaltung haben mich skeptisch werden lassen. Ne? Ich habe mich gestern, als ich das angefangen habe zu schauen, die ganze Zeit erwischt, darauf zu warten, wann kommt der Moment? Wann kommt der Moment, wo ich es ausschalte und sage, na, come on, haben sie Edzardler wieder reingeschissen? Und der Moment kam nicht. Ja, es gibt ein paar Kritikpunkte und ein paar Dinge haben sie wieder nicht lassen können. Aber so im Großen und Ganzen, es ist wirklich ähm, schön, so wie man es sich vorstellt, umgesetzt worden, wenn man die Bücher gelesen hat. Zum einen, fangen wir an, das Casting von dieser Serie ist zum allergrößten Teil wirklich on point. Wer diese Bücher gelesen hat, diese Night of the Seven Kingdoms Geschichten, die hätten für den Dank keinen besseren Schauspieler nehmen können, glaube ich. Und für die ganzen anderen Hauptcharaktere auch nicht. Ne? Nebencharaktere ist mir eigentlich auch relativ wurscht. Aber die Hauptcharaktere sind alle ziemlich on point. Und die haben sogar, ich habe euch hier einen Screenshot aus der Nummer hinten eingeblendet. Der dritte von rechts, ja, das ist Dank. Da haben sie sich sogar beim Aussehen mit der Rüstung und dem Helm, haben sich sogar daran orientiert, an die Illustrationen, die in diesem Night of the Seven Kingdoms Buch drin sind. Weil genau so sieht er da aus. Es ist erstaunlich, wie schön man das machen kann, wenn man einfach nur will. Und die allein da, die Rüstungen haben sie natürlich, bei manchen ist es ein bisschen sehr Fantasy Lab D&D mäßig, aber geil Style over Substance mäßig gemacht. Der Aryan Bright Flame hat eine Rüstung, die ist einfach wirklich nur Style over Substance. Die sieht einfach nur cool aus. Ähm, Wo man jetzt sagen kann, auf der einen Seite, ja, hätte so nie jemand getragen, ist auch richtig so, unterstreicht aber ein bisschen auch diesen Charakter. Ne? Der ist ein Prinz, mehr oder weniger, der
ist jetzt zwar nicht ganz nah in der Erbfolge dran, aber der weiß ganz genau, so richtig ernsthaft bei so einem Turnier, so richtig ernsthaft riskieren, den zu verletzen, würde eh keiner. Dann kann er sich auch eine coole Rüstung anziehen, die ein bisschen weniger schützt. Ne? Und das ist cool. Aber fangen wir mal an. Die ganze Nummer fängt relativ spartanisch an. Und es ist so ein bisschen wie ja, der kleine Bruder von dieser Song of Ice and Fire Saga, wo dann einfach auch weniger Bombast ist. Du hast nicht diesen Game of Thrones Ding 5 Minuten lang, sondern du hast einfach nur diesen Schriftzug A Knight of the Seven Kingdoms, Batsch und es geht los. Und gerade bei den ersten Aufnahmen, auch diese mit den Landschaftsaufnahmen, durch die er da durchreitet, hat man sich eben inspirieren lassen, aber man hat es nicht einfach kopiert, weil man hat sich inspirieren lassen, und zwar nicht von den Trotteln, sondern von den guten Leuten. Ja, also die Anerkennung für einen Peter Jackson in Herr der Ringe ist meiner Meinung nach gerade bei diesen Landschaftsshots einfach brutal sichtbar. Und ja, wenn man sich schon inspirieren lassen muss, dann doch davon. Das ist doch gut. Ne? Und es ist selten, dass irgendwelche Exposition-Dumps gebracht werden in der Show. Und da muss man dann aber auch meistens dann dazu sagen, da ist es im Buch in der Situation auch nicht anders. Ne? Ähm, ansonsten wird sehr viel einfach durch Bild vermittelt, ohne dass einer es direkt blablaen muss. Über die Humoreinlagen, ja, Kurzhumor, oh mein Gott, schau dir an, der hat einen 16,5 Zentimeter. Guys, kann man sich streiten. Es gibt ein bisschen flachen Humor stellenweise. Hat mich jetzt nicht fürchterlich gestört, hat mich auch nicht zusätzlich abgeholt. Habe ich hingenommen. Haha. Na, okay. Aber dann, wenn es dann auch wirklich um die Sau geht, wenn das Turnier anfängt, dass Duncan erstmal als Zuschauer wahrnimmt und wie die da wirklich ineinander rein reiten, mit voller Wucht die Leute vom Pferd runterlässt. Das ist auch mit den Schnitten, die da drin sind, echt top. Ich hätte mir bei diesem Trial of Seven am Schluss gewünscht, ein bisschen weniger Shaky Cam, ein bisschen stabiler. Ne, das darf hektisch sein. Ne, war auch gut, hektisch, dreckig, irgendwie dann viel im Schlamm auch. Aber dass man halt wenigstens so ein bisschen noch erkennt, ne, wer ist jetzt bei wem, ne, dass man kurz vielleicht das Wappen noch sieht. Ah, der hat das Wappen, die Rüstung, den Helm, ne, der kämpft auf der Seite. Ne. Minimaler Kritikpunkt. Aber ansonsten, als es dann gegen Ende gekommen ist, gab es eine Füllerfolge, wo ich mir gefragt habe, warum mehr? Also es gab immer wieder so Rückblicke aus Dunks Leben. Und die gibt es auch im Buch, der erzählt immer mal wieder was von diesem Ritter, mit dem er da rumgezogen ist. Also fängt an, dass er den Ritter, das ist ein alter Ritter, dessen Knappe er war, und den begräbt er halt und nimmt seine Rüstung und sein Schwert und sagt halt, der hätte ihn zum Ritter geschlagen, was er wohl nicht gemacht hat. Um da halt bei diesem Turnier antreten zu dürfen. Damit geht's alles los. Und Und ja, im Buch erzählt er auch ab und zu aus der Zeit damals hin und her. Und da, wie gesagt, haben sie jetzt hier auch ein paar Rückblenden drin in die Zeit. Nicht übertrieben, sondern einfach ein bisschen, um das Verhältnis zwischen ihm und diesem Sir Arlen zu erklären, um ein bisschen zu erklären, welche Werte hat er ihm vermittelt und wie hat er den mehr oder weniger erzogen. Ja? Dieser Sir Arlen hat ihn halt da in Flea Bottom also mehr oder weniger aus dem Slum als Straßenjunge rausgeholt, als Knappen. Und da hat er dann alles von dem gelernt über ein paar Jahre, bis der dann halt unglücklicherweise verstorben ist.
Und da gab es eben eine Folge, wo sie dann diese ganze Flea-Bottom-Nummer nochmal irgendwie auswalzen mussten, was in den Büchern so detailliert niemals beschrieben wird, ne? Dass er sich dann da mit irgendwelchen Leuten von der Stadtgarde, die shady sind, und da hat er irgendwie seine Freundin da gehabt, die einer der wenigen Kritikpunkte an der Serie, sie konnten sich nicht ganz verkneifen, irgendeine DUI-Nummer noch extra mit reinzuklatschen. Das war halt das, ne? Die Freundin da von ihm. Und die ist dann umgebracht worden. Er ist dann aber mit dem Sir Arlen weiter und hin und her und bla bla bla. Diese Folge hat sich für mich ein bisschen so angefühlt, für alle Leute, die God of War Ragnarok gespielt haben, wie diese unnötige Zwischensequenz, wo du durch den Wald hinter dieser einen Tussi herläufst, ne? Als Atreus. Wo du einfach denkst, ich bin jetzt hier 2 Stunden einfach nur der Alten hinten nachgelaufen, während die mich zugetextet hat. Wo mir gedacht, okay, whatever. Wenn ihr es reinmachen musstet, egal. Ne? So hat sich's für mich angefühlt, aber ansonsten wirklich, ich war wirklich entzückt. Ich war entzückt. Ich hoffe, sie fucken es nicht ab. Ich bin immer noch, ich bin jetzt vorsichtig optimistisch zum ersten Mal seit ich weiß nicht wie langer Zeit in meiner Fankarriere gerade dieses Franchises. Aber ich hoffe natürlich immer noch, die können es immer noch abfacken. Ne? Es gibt noch 2 Kurzgeschichten, also diese 6 Folgen haben jetzt erste Staffel die erste Kurzgeschichte behandelt. Es gibt noch 2 bisher veröffentlichte Kurzgeschichten. George R. Martin schreibt anscheinend an weiteren. Wir wissen es, er schreibt an allem, nur nicht an The Song of Ice and Fire. Und ich glaube, der bringt ein Buch raus, warum er Song of Ice and Fire nicht rausgebracht hat, bevor er das neue Song of Ice and Fire Buch rausgebracht hat. Es wird wild. Aber auch da wird der natürlich, wenn die Glück haben, bringt er noch eine Story raus, bevor sie mit den dreien abgedreht haben. Und dann müssen sich entweder dann selber was überlegen oder sie haben es bis dahin wieder so sehr gegen die Wand gefahren, dass es keiner mehr sehen kann. Das ist natürlich auch möglich. Ich bezweifle, dass das hier so eine Walking Dead Nummer wird, die in 10, 12 Jahren noch läuft. Ich gebe dem Ablaufdatum. Wenn es eine 4. Staffel geben würde, wäre ich sehr überrascht. Sagen wir es mal so, dass sie die ersten 3 verfilmen, wenn sie bei der Qualität bleiben, werden sie das Publikum dafür bekommen und dann werden sie die ersten 3 Storys komplett verfilmen, also dann wären es 3 Staffeln. Das ist mein Tipp. Sollte ein Wunder geschehen, erscheint noch ein 4. Ding und die kriegen es noch rechtzeitig gefilmt, weil da ist auch ein Zeitstempel drauf auf der Nummer, weil ne, es geht ja um Sir Duncan und Egg, seinen Knappen, und das halt als Tour von 10 Jahren. Ne? Und die Bücher spielen halt mehr oder weniger alle so innerhalb von 1, 2 Jahren. Und die ziehen da durch die Lande und erleben da ihre Abenteuer meistens. Und wir haben es bei Stranger Things jetzt erst vor kurzem gesehen. Das ist halt das Problem, wenn du mit 10-Jährigen anfängst, so eine Serie. Die haben die Tendenz, in relativ kurzer Zeit relativ stark zu wachsen. Und dann musst du halt die Serie so weit runter abgedreht haben, oder weil, ne, weil die halt dann ansonsten irgendwann Mitte 20 sind und hier immer noch Teenager in den 80er Jahren spielen. ähm, Keine Ahnung, ich bin gespannt, wie sie das regeln. Aber erstmal bin ich wirklich, wirklich happy mit dieser Staffel. Und ich glaube, ich werde sie mir in nächster Zukunft nochmal anschauen. Ich hab Bock. Und daran wollte ich euch teilhaben lassen. Es muss ja nicht sein, dass ich immer nur motze. In diesem Sinne, Leute. Tun nicht, was einer tut. Mad Love.